Langweilig sieht man doch überall bei Menschen, die Wie die Babys gesagt und ihre Mama Komm, können wir jetzt weitermachen? Mama, Weil so ist Fotos machen. Papa hat eins. Er hat hier eine Jacke gesteckt. Alles? Mama, wenn man das noch reißt. Freund, können wir mit dir das nicht mehr machen. Fast nicht halb. Okay? Was für eine Peppa, Teste. Peppa, stell dich mal hier hin. Stell mal da hin. Mach jetzt hier und den Giraffe. Warte, mach mal, lächeln mal. Der Käsekuchen. Käsekuchen. Aber wer weiß, was da dran ist. Ja. Ich auch mit euch beiden hier. Da ist bestimmt was drauf. Ich will das Handy weg. Nochmal Käsekuchen. Käsekuchen. Du hast aber gar nicht hergeguckt. Nee, ja. Käsekuchen sagt man ordentlich. Jetzt sind